Diese Wohnung verbindet Geschichte, eine hochwertige Sanierung und einen exklusiven Garten mitten in ruhiger Lage von Troisdorf. Der Wohnbereich ist hell, großzügig und sehr klar geschnitten. Der Kamin bildet eines der Herzstücke und sorgt für eine angenehme, sehr warme Atmosphäre. Die hochwertige Einbauküche kann bei Interesse gerne übernommen werden. Von der Küche geht es direkt raus in den Garten, ein fließender Übergang aus Wohn- und dem Außenbereich. Der Garten steht dem Nutzer exklusiv zur Verfügung. Sonnenterrasse, geschützter Hinterhofcharakter, viel Privatsphäre, ein idealer Ort zum Abschalten. Über das Galeriezimmer erreichen Sie die zweite Ebene. Hier erwarten Sie 2 weitere Schlafzimmer. Wenn Sie diese Wohnung live erleben möchten, vereinbaren Sie gerne einen Besichtigungstermin. Wir nehmen uns gerne Zeit für Ihre Fragen.